Und los geht's! Heute an einem herrlichen Tag, Sonne hier am Vierweltstädter See, geführt von Mats von Teneriff on Tour, fahren wir, Nobby und ich, heute einen Tag lang über die Schweizer Pässe. Und damit, liebe Freunde, willkommen zurück bei Gradmelder 24, euer Fritze mit einem weiteren Motovlog. Wir fahren jetzt gleich erstmal zur Fähre und setzen über, damit wir nicht hinten durch Luzern müssen. Wir müssen nämlich auf die andere Seite hier. Und über Luzern würde uns das ungefähr eine Stunde kosten und die Fähre macht das in 20 Minuten. Na gut, Fähre warten. Bis später. Tschüss. So, es geht auf die Teichsprung. Auf die Fähre. Jetzt drüben, Vierwaldstätter See, 20 Minuten. Kostet pro Motorrad, was haben wir bezahlt? 12 Franken. So. Gott sei Dank geht's jetzt mal los da. Krieg ja schon Hitzekoller unter den Klamotten. Schon wieder über 20 Grad. Morgen zum Zähne. Sauerei. Sage dir. So, jetzt geht's ins Murtatal. Habe ich mir sagen lassen. Und dann geht's von dort aus auf Berg. Hier am wunderschönen Vierwaldstätter See entlang. Man hält es kaum aus, so schön ist da. Wetter passt natürlich wie Arsch auf Eimer, auch wenn wir heute nicht so die optimale Fernsicht haben, so wie es ausschaut. Ja, Mats da vorne, der fährt ja, das hatte ich ja neulich schon erzählt, er fährt nicht mit seiner 660er Tenere, die hat er leider geschrottet. Er kriegt ein neues Getriebe implantiert und musste deshalb heute auf eine Transalp umsteigen, die er sich
ausgeliehen hat. So, und es geht ins Murtertal. Murtertal, ich weiß gar nicht, wie man das ausspricht. Reinste Zungenbrecher. Jetzt nochmal in Murtertal. Unser erstes Etappenziel. Und dann sagte Mats, von hier aus geht es nur noch bergauf. Da bin ich mal gespannt. Hauptsache, da springt jetzt nicht gleich das Heidi über die Straße und alle Mühe hinterher. Verkehrsapokalypse in Murtertal. Du nimmst schon den Arsch weh, ihr Knoppe. Jetzt schon, wir sind noch gerade erst 20 Minuten unterwegs. Ganz schön am Arsch, jawohl. Na, muss man sich da hinstellen oder was? Dann stelle ich mich halt auch hin. So.